Der grösste Queery-Anlass der Schweiz ist zurück! Zurich Pride Festival! Dieses Jahr unter dem Motto «Lass uns darüber reden!» Das Zurich Pride Festival am 16. und 17. Juni auf dem Kasernenareal und im Züghushof. Nur 10 Minuten vom Zürcher Hauptbahnhof entfernt. Zwei Tage grossartige Stimmung in Regenbogenfarbe. Komm vorbei! Der Eintritt ist gratis. Mehr Informationen auf zurichpride.ch